Ja, hallo lieber Patient, hallo liebe Patientin. Du schaltest dir jetzt das Video ein. Du hast ja das Video bekommen, weil du eine Schiene bekommen sollst. Und warum bekommt man denn jetzt die Schiene? Jetzt fragst du dich, was ist denn nicht in Ordnung? Die Schiene bekommt man, weil man zu sehr auf den Zähnen rumbeißt. Und pressen oder knirschen, Wangen beißen, die Zunge gegen die Zähne pressen, das ist alles was in diesen Formenkreis gehört, in die Symptomatik gehört. Und jetzt mal gerade vorweg, es ist alles in Ordnung mit dir. Du bist gesund, das ist alles richtig, so wie du es machst. Es ist alles physiologisch, wie man das so schön sagt. Es ist alles dem Körper gemäß und natürlich. Was nicht natürlich ist, ist einfach die Gesellschaft um uns herum. Wir leben in einer Gesellschaft, für die wir eigentlich nicht gebaut wurden. Wir wurden über Millionen Jahre zum Jäger und Sammler gebaut, perfektioniert und ausgefeilt und haben über 1 Million Jahre sicher als Jäger und Sammler gelebt. Und die popligen letzten 3.000 bis 10.000 Jahre sind wir in Städte und Siedlungen gekommen und haben uns immer mehr vermehrt, haben Räder bekommen, haben Maximalgeschwindigkeiten bekommen von, keine Ahnung, 200 Stundenkilometer auf der Autobahn ohne Problem. Wir haben gelernt, in Massen zusammenzuleben, in Häusern und Wohnungen. Wir haben gelernt, mit weniger Bewegung auszukommen. Wir haben gelernt, ein kapitalistisches System einzuführen, Industrialisierung durchzuführen, jetzt Digitalisierung durchzuführen und haben uns immer mehr entfernt von dem eigentlichen Jäger- und Sammler-Dasein. Nämlich aufzustehen, wenn die Sonne aufgeht, nämlich schlafen zu gehen, wenn die Sonne untergeht, nämlich abends am Lagerfeuer sitzen und kuscheln und reden, nämlich 20 bis 40 Kilometer am Tag zu laufen, nämlich auch mal eine halbe Stunde still zu sitzen und zu warten, bis die Herde so vorbeizieht, dass man sich auch vorstellen kann, das Wild zu fangen, nämlich in einem Sippenverband zu leben, wo jeder jeden kennt, wo der Choleriker auch bekannt ist als Choleriker und dann nicht mal eben von der Seite im Bus anschreit. Nämlich mit dem natürlichen Geben und Nehmen der Natur zurechtzukommen. Tod und Geburt, haben oder nicht haben, nehmen und gleichzeitig auch loslassen. Das ist nämlich auch noch eine ganz, ganz wichtige Sache, die sich geändert hat. Wir mussten damals als Jäger und Sammler für jedes neue Teil, für jede Sache, die wir von unserem Nachbarn weggenommen oder bekommen haben, für jede Sache, die wir behalten wollten, mussten wir was anderes loslassen. Weil wir konnten nicht so viel mit uns tragen, wenn wir zum nächsten Lager gelaufen sind. Wir konnten keine riesige Halle uns erschaffen, um die Dinge dort zu lagern, die wir haben möchten. Nein, was man hatte, hat man am Körper getragen und den Rest musste man wieder loslassen, wenn man sich was Neues holen wollte. Um den Bogen auch noch komplett zu machen, wir haben uns dann irgendwann mal sesshaft gemacht und zum Sesshaftwerden gehört eben Ackerbau und zum Ackerbau gehört eben, dass alle paar Jahre eine Dürre auftritt und der kluge Stammesvater sorgt vor, das heißt, er legt sich ein Lager an, um dieses 7. Jahr dann zu überstehen und seine Familie über dieses 7. Jahr hinwegzubringen. Und so ein Lager erzeugt eben Neid und Neid erzeugt eben Diebstahl und Diebstahl erzeugt wiederum Verteidigung und Verteidigung dann wiederum Zäune und dann bessere Angriffe, nämlich über die Zäune hinweg, dann höhere Verteidigung, dann irgendwann mal größere Angreifergruppen aus den Nachbardörfern. Daraus folgt dann wiederum Zusammenrottung von möglichst passenden
Dörfern und Ansiedlungen zu größeren Gebieten, die dann unter einer Herrschaft stehen. Daraus folgen dann Grenzen und Nationen und Kriege und Mord und Totschlag. Das alles hat sich nicht gelohnt, als wir Jäger und Sammler waren. Das ging nicht um den Diebstahl des Feuersteins. Den hat man sich selber machen können. Es ging nicht um den Diebstahl des Bogens oder des Zeltes. Das gab es damals nicht. So. Also, was hat es jetzt mit deinem Knirschen und Pressen zu tun? Mit deinem Knirschen und Pressen hat es insofern zu tun, als dass wir auch aus dieser jahrmillionenalten Entwicklung, aus dem Tierreich noch ganz entwicklungsgeschichtlich alt, das haben auch Salamander und das haben auch Fische, nämlich ein Stresssystem und ein Schrecksystem, wo Hormone ausgeschüttet werden. Und wenn wir damals einem Säbelzahntiger begegnet sind, dann sind wir in eine Starre gekommen. Diese Starre führt dazu, dass sich unser Blickfeld einengt, die Muskeln sich anspannen, die Herzfrequenz nach oben geht, der Blutdruck nach oben geht. Und am Ende treffen wir die Entscheidung, ich renne auf den Baum, ich greife den Tiger an, ich versuche mich stillzustellen. Viel mehr bleibt einem dann nicht. Hat der mich überhaupt schon gesehen? Und so weiter. Und das ist diese Stresshormone werden im Falle des Überlebens dann auch wieder abgebaut. Nämlich mit Traumatherapie am Lagerfeuer, am Abend und unglaublich vielen Kilometern, die wir damals gelaufen sind. Laufen, gehen, bewegen in jeglicher Art und Weise. Auch wenn wir die Kinder getragen haben oder die Zelte getragen haben zum nächsten Lager. Ja, und was passiert heute? Heute haben wir unheimlich viele Säbelzahntiger, sei es der Chef, sei es der Klimawandel, sei es die Digitalisierung, sei es der Mangel an Pausen, sei es der Druck, den wir uns machen über Facebook oder Instagram. Das sind alles lauter kleine Säbelzahntiger. Und diese Säbelzahntiger bewirken eben ein Ansteigen des Stresshormonpegels dauerhaft über ein bestimmtes Niveau. Und jetzt muss man nur noch wissen, dass dieser hohe Stresshormonpegel, den man dann mit sich rumschleppt, dass der dazu führt, dass man Magenschleimhautentzündungen kriegt wegen Übersäuerung des Magens, dass man Herzinfarkte kriegt, dass man Bluthochdruck kriegt, Schlaganfälle kriegt. Selbst Parodontitis ist stressinduziert, Frühgeburten sind stressinduziert. Und das will unser Körper nicht. Unser Körper hat biologisch gesehen ein einziges Ziel. Der Sinn des Lebens, der Sinn des Körpers, der Sinn des körperlichen Lebens ist, seine Gene weiterzugeben. Fertig, Punkt. Deswegen sind wir alle hier. Seine Gene weiterzugeben und zu beschützen, dass sie die nachfolgende Generation noch erreichen. Das ist unser Ziel, unser biologisches Ziel. Und unser Körper schenkt uns Hormonabbau, damit wir diese Erkrankung nicht erleben und damit wir mit 50, 60, 70 immer noch auf unsere Enkel aufpassen können. So. Und diesen Hormonabbau, den schaffen wir, indem wir uns bewegen. Und diese Bewegung, wenn die nicht natürlich aus unserem Leben herauskommt und entsteht, durch Sport oder Spazierengehen oder Wandern oder Schwimmen, dann schickt uns der Körper diese Bewegung, und zwar dann, wenn sich unsere Großhirnrinde, das was hier oben dran ist, wenn sich die Großhirnrinde abstellt, im Schlaf, in Trancezuständen, in hypnotischen Zuständen, in meditativen Zuständen, dann übernimmt das limbische System, das ist Reptilienhirn genannt, das sind so ganz tiefe Hirnschichten hier mittendrin, die übernehmen die Oberhand, deswegen atmen wir weiter, deswegen wachen wir auf in brenzligen Situationen, deswegen
fallen wir nicht aus dem Bett, sondern drehen uns kurz vorher nochmal um. Deswegen ziehen wir die Decke über uns, wenn es zu kalt wird und gefährlich wird. Und deswegen rollen wir in der Regel auch nicht ins Feuer, wenn wir am Feuer schlafen. Das passt auf uns auf. Und dieses limbische System kann aber nur die Muskeln in diesen Schlafphasen bewegen, die wir schon hatten, als wir ein Reptil waren. Also Reptilienhirn kann Reptilienmuskeln bewegen. Und diese Reptilienmuskeln sind eben, jetzt stellen wir uns eben mal so einen Salamander vor, entlang der Wirbelsäule, ganz tiefe Muskulatur entlang der Wirbelsäule. Das ist zwischen den Schulterblättern, diese Bewegung, an der Hüfte, die unteren Extremitäten. Das sind dann die Rückenschmerzen, das sind dann die oberen Rückenschmerzen. Das ist aber auch Kopfwendemuskulatur, hier fangen die Kopfschmerzen an. Das ist Kaumuskulatur, die sich hier befindet oder eben hier befindet, wo wir denken, das sind Zahnschmerzen. Und das Innenohr. Der Tinnitus, die Hyperakusis sind Erkrankungen, sind Symptome, die auf Stress zurückzuführen sind. So, und jetzt habt ihr eigentlich die Lösung, warum ihr diesen Therapieweg, den ich euch empfohlen habe, gehen solltet. Wir wollen einerseits euch dazu aufrufen, dass ihr euch bewegt. Wir wollen andererseits eure Zähne schützen. Das heißt, wir machen eine Schiene und diese Schiene wird wirklich auf euch abgestimmt, wird wirklich passend gemacht, so wie euer Kausystem und zum Schutz der Kiefergelenke eure Kiefergelenke das eben brauchen. Wir bringen euch zu einem lockeren Beißen, zu einem lockeren Kopfhalten, indem wir euch Physiotherapie verschreiben. Und diese Physiotherapie wird immer wieder auf die Schiene übertragen. Das heißt, bei uns wird eine Schiene nicht hergestellt und dann ist es die Schiene, sondern die Schiene wird hergestellt, angepasst, dann geht ihr in Physiotherapie, dann werden immer wieder die Schienen nachbearbeitet, bis zum Schluss keine Änderung der Schiene mehr auftritt, obwohl ihr gerade Physiotherapie gemacht wird. Und das kann durchaus 6 Sitzungen, manchmal 16, manchmal 26 Sitzungen sein, bis da Kopfschmerzfreiheit ist, bis da kein Tinnitus mehr ist, bis die Schiene wirklich angepasst und gut ist. So, das ist unsere Herangehensweise, die ist äußerst komplex. Und das Letzte, was ich euch noch mitgeben möchte, ist, dass ihr lernt, gleichmütig zu sein, innerlich gleichen Mutes zu sein, egal ob es draußen regnet, stürmt oder schneit. Wenn ihr es lernt, wenn das Kind schreit an der Kasse, trotzdem entspannt zu sein innerlich und zu sagen, ja Kind, es geht halt jetzt nicht, es gibt kein Kaugummi. Innerlich entspannt zu sein, wenn der Partner wieder grummelig von der Arbeit kommt. Und zu sagen, ach ja, hat er halt gerade wieder seine Sorgen aus der Arbeit mitgebracht. Konnte sie nicht da lassen. Wenn man Dinge betrachtet, die einem nicht so gefallen, kann man lernen zu sagen, es ist so, wie es ist. Und das lernt man eben über verschiedene Meditationstechniken, stille Meditation, aber auch Körpermeditation wie Yoga oder Qigong. Das lernt man in der Muskelentspannung nach Jacobson genauso wie in der gewaltfreien Kommunikation. Und das sind auch schlussendlich die ganzen solche Kurse, wie sie eben im Glück angeboten werden. Deswegen haben wir das schlussendlich auch gegründet. Das ist ein weiterer Punkt, der euch helfen wird, zufrieden und entspannt und später hoffentlich auch ohne Schiene wieder klarzukommen. Und das eigentliche Ziel ist, diese Schiene nicht mehr zu brauchen. Und wenn das nicht funktioniert, und das ist wahrscheinlich, weil die Gesellschaft ist nun mal so, wie sie ist,
diese Schiene nur noch als Schmerztablette zu nehmen. Ihr habt eine spitzenmäßig angepasste Schiene und wenn ihr wieder Verspannungen kriegt, dann nehmt ihr die Schiene. Und im noch nächsten Schritt wäre es cool, wenn ihr sagt, ich habe gerade eine stressige Zeit, bevor ich Kopfschmerzen kriege, nehme ich lieber die Schiene. Noch ein Punkt weiter wäre, ich meditiere regelmäßig, dass ich gar nicht in diese stressige Zeit mich hineinfallen lasse und selber gestresst werde, sondern eben einfach nur eine stressige Phase habe, die aber auch wieder vorbeigeht. So, jetzt habe ich, glaube ich, alles gesagt. Ich hoffe, ihr habt die meisten Fragen beantwortet bekommen. Wenn noch Fragen da sind, könnt ihr das ja dann meinen tollen Mitarbeitern auch stellen oder eben auch mir selbst stellen. Ich bin ja auch für euch da. Bleibt dran und zieht es durch. Es ist wirklich eine gute Sache und es ist eine Sache, die wir einfach in unserer Gesellschaft brauchen. Tschüss, bis dann, passt auf euch auf.